Hallihallüchen, herzlich willkommen bei einer neuen Folge Golf with your friends mit mir, Mausipoops, Fienchen und Patrick. Jut. Ich starte da mal. Ja, erste Map ist Forest, richtig? Richtig. Sehr schön. Ich hoffe, du hast irgendwelche, keine komischen Einstellungen da so gemacht. Nö, nö. Ganz mal in Stundereinstellungen, die wir sonst auch mal haben, die Kollision. Juhu. Läuft ja, direkt hole in one. Was soll man dazu sagen? Hecker. Genau. Ach, nö. Voll verkackt. Oh, schade, ein bisschen zu fest. Hm, schade. Ey! Achso, du hast gekackt. Ja, ich bin unschuldig. Was macht da Jessie? Einmal verkackt, immer verkackt, immer verkackt. Hallo. Hi. Ich hab noch gebremst. Äh, gut. Läuft bei uns. Läuft bei Jessie. Egal. Da ist die erste Runde. Hitsch Schlimmeres. Jo. Erste Runde nach ein bisschen mehr Pause. Ähm. Nein, zu schwach, oder? Komm, roll, roll, roll. Mäh. Soviel zum Roll. Ach, ist der Gnome. Ja, was macht der da? Faceable anscheinend. Zu weit links. Besser wie rechts. Das stimmt. Ah, toll. Jetzt weiß ich mal, wie das hier war. Ja, ich hab auch falsch. Hm, zu feste. Wofür warst du eigentlich wie in deiner Ecke? Schämen. Weißt du doch. Wofür? Keine Ahnung. Ach nee, hab ich dich angeschubst, oder du mich? Ja, du hast mich rausgekickt. Doch, ja, gut. Geht ja gut los hier. Mhm. Na, so hab ich meinen Hole in Bond verkackt. So du mir, so ich dir. Du meinst auch. Naja. Ich bin schon mal Erster, also ist alles gut. Ja. Trotzdem weißt du. Nee, nix weißt du. Trotzdem und so. Weißt du, verstehst du? Nein. Moin. Och, nö. Ja. Nö. Find ich so nett. Ich schon. Tschüss. Erlinda. Keine Ahnung. Wollt ein bisschen im Wald spazieren, oder so. Ach nee, so nicht. Was ist denn das für ein Mist? Bullshit! Mach ich da. All in one. Das hab ich jetzt auch noch nie geschafft, gut. Hacker. Hacker! War klar, dass das wieder kommt. Nur weil du es hier noch nicht geschafft hast. Ja, normal. Aber einmal hab ich's geschafft. Na, ich auch nicht. Ja, dann weißt du das so schön, ne? Einmal und nie wieder. No. Eben. So ist es. Ja. Wer von euch hat mich angeschubst? Ich war diesmal unschuldig. Und der ist wieder zu weit, ehrlich. Was? Ich bin unschuldig. Glaube ich dir mal. Juhu. Nicht. Oh. Ich will weg. Oh, ganz dicht dran vorbei. Der Klappenkön. Warte und warte und warte und warte und warte und warte. Ja, ja. Es war Bescheid, wenn die Spinnenweben schon da ankommen, ne? Oder du Wurzeln schlägst. Ist die falsche Map. Ah. Aber Wurzeln, das stimmt, ne? Ja, aber... Ja, das passt eher. Gut, Wurzeln schlagen. Scheiß, Dinger sollen sich mal vernünftig drehen. Die Jeeps sind noch auf die drehenden Dinger da, oder was? Ah, genau deswegen, weißt du. Ist ja alles gut. Bist doch drum. Ah. Und dann müsste ich wieder am Anfang. Geh rein. Danke. Was war denn das? Hat mich einer angeschobst? Weiß ich nicht. Im halben Weg abgeschmiert. Ja, will ich, Lassi. Ja, wie immer. Egal. Ich mach hier irgendeinen Plödsinn. Plödsinn? Plödsinn, ja. Viel zu schwach. Obwohl... Geht. Jo. Läuft. Schnell weg. Warum? Du hinter mir warst. Ich tu doch nichts. Hi. Warum glaub ich das nicht so ganz? Weiß ich nicht. Will draus mir nicht mehr. Hm, geht so. Ich schubs doch immer nur ein bisschen. Ein bisschen. Komm schon. Yes, hole in one. Ich hab auch ein hole in one über die Dings gemacht. Andere Seite. Genau. Habt ihr den Bogen raus, wie das da geht? Ja, die Rampe. Da ist es immer mal ja und mal nein. War klar. Sorry. For Jesse. Ich geh ja schon. Oh, viel zu schwach, oder? Ein bisschen zu schwach. Och, Menu. Aber mach dir nichts draus. Nee. Boah. Hast du Schweigen gehabt, ey? Das war aber fast und so, ne? Ganz knapp war das gerade. Mhm. Hab ich dich jetzt rausgekriegt, Jesse, oder? Nee, nee, ich bin rausgekloppt. Ach so, okay. Ich dachte schon. Wollte gerade schon Entschuldigungen sagen. Hm. Wenn nix war, dann muss ich mich auch nicht entschuldigen. Genau. Oh, wei. Komm schon. Sei lieb. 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 Ja. Nein, Brett. Doof. Boah, Jesse. Scheiße. Das Brett war fies. Brett vom Kopf. Ja, hat den falschen Schwinger gemacht, ey. Mäh. Machst du da. Müsst du nervös sein. Bullshit. Jesse ist nervös. Oder ich nervös. Nö, nö. Beide sind nervös. Ja, es gucken und es leuchtet zu. Geht ja gar nicht. Ja, noch nicht. Noch sehen. Sieht es keiner. Oha. Das ist eigentlich gar nicht so schlimm, aber heute ist es nicht mein Tag. Passiert Ja, der war gut Trotz dem blöden Winkel, der war gut Guck mal, du bist ja immer noch zwei hinter mir So weit hinter mir bist du ja gar nicht Alter, wieder mehr hacken ist der Typ, ey Unfassbar Warum? Oh, aber immerhin gut gelandet, ja Zwei Züge nämlich auch Nur weil ich dein Hole in One gemacht hab Ja, weil du schlimm bist Ganz schlimm Muss ich das jetzt verstehen? Guck mal deine Punkte an, dann reden wir weiter Ja, 28, und? Ja Ach du Grüne Neune Dafür liege ich hier, aber ich bin beschissen Und ich bin rausgeflogen durch diesen blöden Baumstamm Ehrlich jetzt? Könntest du Danke Toll, jetzt liege ich hier so beschissen Ach Jetzt werden das mindestens fünf Züge, ey Traurig Oha Drei Oha Tja, so nicht Oh, gleich stand Jessie Nice Also ich bin zufrieden War ja wieder klar Ja, dann sagen wir mal Tschüss Tschüss Und bis zur nächsten Folge Tschü tschü Tschüss Tschüss Untertitelung des ZDF, 2020